Alles neu macht der Mai, macht die Seele frisch und frei. Lass das Haus, kommt hinaus, windet einen Strauß. Rings erglänzet Sonnenschein, duftend pranget Flur und Hain. Vogelsang, Hörnerklang, tönt den Wald entlang. Wir durchziehen Saatengrün, Heine, die ergötzend blühen. Waldespracht neu gemacht, nach des Winters Nacht. Dort, im Schatten an dem Quell, rieselnd munter, Silberhell, klein und groß, Ruht im Moos wie im weichen Schoß. Hier und dort, fort und fort, Wo wir ziehen, Ort für Ort, Alles freut sich der Zeit, die verjüngt, Erneut. Wie der Schein der Schöpfung blüht uns erneuernd, Im Gemüt. Alles neu, frisch und frei, Macht der Holde, Mai. Vertraue und glaube, es hilft, es heilt die göttliche Kraft!